Liebe Mitmenschen, wer etwas für den Weltfrieden, der nur über den Religionsfrieden der drei monotheistischen Religionen Judentum, Christentum, Islam führt, sollte sich informieren und weiterbilden. Das Wiedergeburtswissen spielt eine zentrale Rolle und sollte wieder von allen monotheistischen Religionen verbreitet werden. Nur so kann ein eigenverantwortliches Leben eines jeden von uns inkarnierten Menschenwesen funktionieren, die so versuchen tagtäglich den Versuchungen von Luzifer und seinen Schergen zu widerstehen, um den gottgegebenen freien Willen auch richtig einsetzen zu können. Darum betet man seit einigen Jahren wieder offiziell im Vaterunser-Gebet: Führe uns in der Versuchung. Ihr Jean-Pierre Leonard Schopp. Im Namen Gottes des Allmächtigen begrüße ich Sie auch heute. Im Namen Gottes des Allmächtigen, so steht es übrigens in der Schweizerischen Bundesverfassung von uns Eidgenossen. Das Thema Beschneidung. Ein heikles Thema. Aber wenn man das Thema Beschneidung nur schon in den Gesetzen anschauen, das Recht auf körperliche Unversehrtheit von Menschen, findet es in der Charta der Vereinigten Nationen, aber auch bei der Europäischen Union. Diverse Länder, unter anderem Deutschland, Österreich und Schweiz, sagen ganz klar, Beschneidungen an den Genitalien von Männern, aber auch von Frauen, von Buben wie von Mädchen, sind verboten. Aber Achtung, da berufen sich immer gewisse Religionen auf Gebot, auf ihre Gebote. Und tun sich eigentlich damit über die Landesverfassungen oder über Verfassungen von der Europäischen Union oder sogar von den Vereinigten Nationen übersetzen, indem sie sagen, Beschneidung sei ein Gottesgesetz. Wie es vielen Religionsführer eben gern so im Kram passt. Aber wenn schon in den 10 Geboten steht, du sollst nicht töten, und Menschen trotzdem Krieg führen. Oder wenn in den 10 Geboten steht, du sollst Vater und Mutter ehren, also Frau und Mann gleichgestellt sind und Frauen vor allem in demokratischen Ländern nicht ganz, aber oft doch die Gleichstellung erreicht haben, lassen sie sich immer noch die Frauen in verschiedenen Religionen am Mann unterjochen und unterdrücken. Welche Mutter hat schon einmal bei der Beschneidung von ihrem Bub, von ihrem kleinen Baby, sich die Frage gestellt, kann das sein, dass ein so allmächtiger Schöpfergott, der uns fast allen Menschen, wo sie geboren worden sind, einen perfekten Körper geschenkt hat, nun eine Verstümmelung von dem Körper verlangt? Dem grobstofflich materialistischen Babykörper, dem Menschsein auf Erde. Soll das der Bund mit Gott, alias El, alias Allah sein? Aber ein Organ, wohlverstanden, wo wir täglich unsere Bedürfnisse, die Leere vom Körper, von giftigen Stoffen mehrmals gebrauchen. Aber ein Organ, wo Männer ihre Körperslust, auch Nachfahren und Kinder, zeugen tun und praktisch jeden Tag sich an ihrem Glied mit sexuellen Fantasien befriedigen tun. An diesem Organ soll durch Beschneidung der Bund mit Gott gezeugt sein. Ich bitte wirklich alle Frauen und vor allem Mütter, Missbrauch des Medaillon Gottes zu lesen. Und sich Zeit zu nehmen, herauszufinden, wo in der Vergangenheit, vor allem im Alten Testament, in der Tora, in den ersten 5 Büchern von Mose, echt eben doch gewisse Sachen falsch übersetzt worden sind. So ein teuflisches Ritual von der Beschneidung von Buben oder noch schlimmer von Mädchen. Das hat doch nichts mit Religionsfreiheit zu tun. Aber unsere Politiker, auch viele Staatsanwälte und Richter, aber auch Ärzte,
Sie sollten sich schämen, wenn sie nicht rigoroser gegen die Verstümmelung von weiblichen und männlichen Genitalien loslegen und die stoppen. Mit Wiederholung bis zu 20 Jahre Gefängnis durchsetzen. Die nun über 2000 Jahre andauernde Religionskrieg haben doch gezeigt, dass auch ein Staat, wo wir heute die demokratische Gesetze in der Schweiz sogar die direkte Demokratie haben können umsetzen, es doch möglich muss sein, dass Menschen wirklich über ihren Körper entscheiden können, ob er soll verstümmelt werden oder nicht. Leider geht man um den Religionsfrieden oder Religionsunruhe einzudämmen, so weit, dass es sogar in einigen europäischen Ländern bei Gemeinden man die Scharia tolerieren tut. Der Anfang vom Ende. Liebe Frauen, der Religionsfrieden in den 3 monotheistischen Religionen führt nur über Gleichberechtigung von Frauen und Männern. Frauen, ihr müsst euch endlich wehren. Ihr müsst endlich einmal aufstehen und sagen, nein, ich will nicht, dass mein Baby, mein Sohn oder meine Tochter beschnitten wird an den Genitalien. Ich will, dass er das, wenn er 18 ist, wenn er erwachsen ist, selber entscheiden soll. Ob Gott wirklich von ihm fordern tut, dass man als Zeichen zum Bund Gottes sich am Genitalbereich muss beschneiden lassen. Liebe Frauen, liebe Mütter, das Beschneidungsritual hat doch gezeigt in den Religionen, dass man immer einen Weg findet, um anders zu sein als die anderen. Durch die heutige Technologie vom World Wide Web kann man sich doch informieren, was echt wirklich dahinter steckt. Glauben Sie, dass es ein Ritual ist von Gott? Oder ist es vielleicht ein Bund mit dem Teufel? Ich möchte keine von den 3 monotheistischen Religionen oder irgendwelche gläubige Menschen zu nahe treten. Aber ich glaube einfach, dass man logisch sich überlegen muss, ob die Beschneidung wirklich zum Glauben zu Gott gehört. Alle 3 monotheistischen Religionen, Gott alias El alias Allah, glauben das gleiche Himmelreich und an den gleichen Schöpfergott. Glauben Sie dann, dass man im Himmel sich als Geistwesen oder Engelwesen muss beschneiden lassen? Wie hat denn alles angefangen? Im Himmel hat es eine Palastrevolution gegeben, vor Jahren von Jahren. Luzifer, der Lichtträger, ist mit seinen Anhängern, dann wohl auch Sie und ich dazu gehört, in die Hölle verbannt worden. Später, durch viele Wiedergeburtszyklen, wir müssen ja immer wieder wiedergeboren werden, dass wir den Sinn vom Leben wirklich als Menschen verstehen, um dann endlich und ewig wieder als Engelwesen im Himmel zu leben und nicht mehr müssen als Mensch geboren werden. Denn das Menschenleben ist streng. Hat Luzifer, weil Luzifer hat das Recht von Gott bekommen, uns Menschen auch auf Erden zu verführen. Und wir müssen mit unserem freien Willen jeden Tag die Entscheidung treffen, was ist gut, was ist falsch, was ist böse. Das ist richtig. Wenn wir jetzt aber sehen, dass die Religionskriege schon über 2000 Jahre auf unserer Erde anhalten, muss man sich eben doch fragen, hat Luzifer eben nicht nur Menschen besessen gemacht? Er hat sie auch in Träume verführen. Unter anderem eben auch der Abraham und noch viele andere Propheten. Alle Religionen, vor allem unsere monotheistischen Religionen, die an El, alias Gott, alias Allah glauben, sollten sich reformieren, sollten sich an die 10 Gebote halten. Und niemand in diesen 10 Geboten steht etwas von einer Beschneidung. Woher ist sie dann gekommen? Nicht Gott hat Abraham verführt und ihm gesagt, er müsse
seinen Sohn Isaac als Zeichen zum Bund von Gott töten. Oder nachher alle Buben zu beschneiden lassen, im Genitalbereich. Es war Luzifer. Denn in den Bibelstellen werden Sie immer wieder finden, ich, Gott der Herr, sage dir. Aber hinter dem Wort Herr steht einmal Gott, alias sein Sohn Jahwe Christus. Oder eben Baal Luzifer. Tun Sie das in diesen Bibelstellen nachlesen. Es ist explizit in meinem Buch das Medaillon Gottes erklärt. Und Sie werden logische Antworten bekommen. Was hätten wir auch für einen allmächtigen Schöpfergott, der von uns Menschenopfer verlangt? Der Isaac. Oder Tieropfer. Oder Beschneidungen an den Genitalien von Mädchen und Buben. Es ist Zeit, dass die monotheistischen Religionen sich an einen runden Tisch setzen, eine Auslegeordnung machen und darüber diskutieren, was man halt doch falsch verstanden hat und was man wieder ändern soll. Denn über die Jakob Israel bis 1714 vor Christus, bis nach dem Rückkehr vom babylonischen Exil, von der Gefangenschaft, ca. 538 vor Christus, sind männliche, gläubige Juden nicht beschnitten worden. Bei Mose, kann man nachlesen, ist sein Sohn Gershom beschnitten worden. Auch dort, wenn man eigentlich durch die Ziele lesen kann, merkt man, der Baal Luzifer hat dort Finger wieder im Spiel gehabt. Es ist auch nicht der Gershom, der Führer geworden, der ins gelobte Land nach 40 Jahren die befreiten Israeliten einführen, sondern es war der Joshua, der nicht beschnitten war. Liebe Frauen, liebe Männer. Man kann zusammenfassend wirklich sagen, dass die Israeliten, das jüdische Volk, ca. 1714 vor Christus bis 515 vor Christus, bei der Eröffnung vom zweiten Tempel von Jerusalem nicht beschnitten sind. Wohl nicht beschnitten sind. Die Hohenpriester haben dann, wie oft der Mensch, mit ihrem freien Willen dazu sich entschlossen, wieder das Ritual, das teuflische Ritual von der Beschneidung wieder einzuführen. Ich möchte keine Religion in irgendeiner Art und Weise beleidigen. Aber ich tue vor allem an die Vernunft der Frauen appellieren. Wenn sie Mutter sind und sie nicht den Gedanken, den ich vorher erläutert habe, hatten, kann das sein, dass Gott von meinem neugeborenen Kind ein so ein teuflisches Ritual verlangt. Als Bund, wo Blut im Spiel ist, Schmerz im Spiel ist. Dass das Gott, der allmächtige Schöpfergott, das von uns verlangt. Natürlich nicht. Liebe Frauen, es ist an Ihnen mit dem Frauenpower. Nach 500 Jahren Reformation, Luther, Zwingli, die weiterzuführen. Ich erlaube mir, Sie auch heute im Namen des Vaters und des Sohnes zu segnen. Und ich bitte auch um Ihr Segen. Danke. Ich bin nach Minuten Pause in eigener Sache wieder für Sie da. Gott zum Gruß. Liebe Mitmenschen, wer etwas für den Weltfrieden, der nur über den Religionsfrieden der drei monotheistischen Religionen Judentum, Christentum, Islam führt, sollte sich informieren und weiterbilden. Das Wiedergeburtswissen spielt eine zentrale Rolle und sollte wieder von allen monotheistischen Religionen verbreitet werden. Nur so kann ein eigenverantwortliches Leben eines jeden von uns inkarnierten Menschenwesen funktionieren, die so versuchen tagtäglich den Versuchungen von Luzifer und seinen Schergen zu widerstehen, um den gottgegebenen freien Willen auch richtig einsetzen zu können.
Darum betet man seit einigen Jahren wieder offiziell im Vaterunser-Gebet: Führe uns in der Versuchung. Ihr Jean-Pierre Leonhard Schupp. Danke für Ihre Geduld. Ich will mit meinen Äußerungen keine gläubigen Menschen und Anhänger der heutigen Religionen zu nahe treten. Im Gegenteil, ich möchte mit meinen TV-Sendungen und meinen Büchern die Führer der monotheistischen Religionen, Judentum, Christentum, Islam, an einen runden Tisch einladen, eine Auslegeordnung vorbereiten und nach heutigem Wissensstand Beweise darüber vorliegen, dass in der Vergangenheit viele gewollte oder ungewollte Übersetzungsfehler in der Bibel zu vielen Religionen und Abspaltungen davon, wie zum Beispiel viele Sekten aller Art, geführt haben, die wohl so nicht im Gottes Sinne sind. Ein Gott, alias El, alias Allah, ein Himmelreich, von dem müssen wir ausgehen und endlich die 2000 Jahre lang andauernden Religionskriege beenden. 2017, 500 Jahre Jubiläum Luther. 2019, 500 Jahre Jubiläum Zwingli in Zürich. Geht nun weiter mit dem Wissen über die Wiedergeburt. Wir müssen dieses Wissen über die Wiedergeburt in die monotheistischen Religionen tragen. Zusammenfassen kann ich 10 Punkte Ihnen heute geben. Erstens, Weltfriede geht nur über einen Religionsfrieden. Und der Religionsfriede geht nur mit dem Wissen über die Wiedergeburt. Zweitens, ein eigenverantwortliches Leben beginnt mit gesunder, fleisch- und fischloser Ernährung. Viel Schlaf, langen Spaziergängen, viel reinem Wasser trinken und intensiven Krafttraining. 80% aller Pflegeeinsätze bei Menschen im Alter 70, 80, 90 plus sind nur notwendig, weil der Mensch nicht genug Muskulatur mehr hat, um vom Bett, vom WC oder vom Stuhl aufzustehen. Der Jungbrunnen des Menschen ist seine Muskulatur. Darum ist das Krafttraining so wichtig. Das können Sie zu Hause oder in gut geführten Fitnesszentren ausüben und trainieren. Je älter, desto intensiver. Nicht lang, aber kurz und intensiv muss das Krafttraining sein. Darum muss auch das kranke Gesundheitswesen endlich reformiert werden. Es braucht in den nächsten Jahren nicht die geforderten 150.000 Menschen, die Pflege- und Krankenhausdienste als Arbeit ausrichten, sondern der neue Beruf des Gesundheitspartners. Da braucht es 150, sogar 300.000 Menschen, die praktisch 24 Stunden die Menschen, die es mit ihrem freien Willen nicht schaffen, eigenverantwortlich leben zu können, dass man die begleitet. Eben nicht nur während dem Training, dem Krafttraining oder beim Spaziergang, sondern dass sie auch zu Hause begleitet werden. Dann, wenn sie den Kühlschranktür aufmachen wollen. Man muss die Menschen lernen, gesund zu leben, gesund sich zu ernähren. Automatisch werden die Kranken weniger werden. Und die Menschen werden überall wieder gesünder werden. Wir haben von Gott einen gesunden Menschenkörper erhalten. Und die meisten Babys waren gesund, als sie auf die Erde gekommen sind. Es gibt aber ganz wenige Menschen, die gesund sterben. Drittens,
Es gibt nur einen Gott, alias El oder Allah. Für alle drei monotheistischen Religionen ein Gott. Monotheismus. Viertens, die Gleichberechtigung zwischen Frau und Mann muss unbedingt umgesetzt und eingehalten werden. Fünftens, die direkte Demokratie ist das größte Geschenk, das wir von Gott erhalten haben. Und um diesen freien Willen umsetzen zu können, funktioniert nur die freie Demokratie als faire politische Staatsmacht. Die Schweizer Bürger, wir sind die einzigen weltweit, die als souverän die Staatsgewalt mit der direkten Demokratie besitzen. Und darum darf die Schweiz auch nicht der EU beitreten, eher umgekehrt. Aber erst, wenn die EU die direkte Demokratie eingeführt hat. Und hoffentlich einmal alle Staaten auf dieser Erde. Im Namen Gottes des Allmächtigen, so steht es im ersten Satz der Bundesverfassung der Schweizerischen Eidgenossenschaft. Dort steht nicht im Namen der Wirtschaft. Das Zubetonieren der Schweiz muss aufhören. Denn wer stirbt, kann keinen einzigen Franken und nichts aus seinem irdischen Vermögen in den Himmel mitnehmen. Man sollte aber auch nicht immer mit dem Finger auf die Politiker zeigen. Denn jedes Land verdient die Politiker, die es wählt. Wenn also gewisse Politiker nicht nach dem ersten Satz der Schweizerischen Bundesverfassung im Namen Gottes des Allmächtigen handeln, sondern im Namen des Mammon, also sich dem Geld und der Wirtschaft und dem Konsum unterwerfen, dann darf man darüber nicht staunen, wenn die Armen ärmer werden, der Mittelstand verarmt und die Protagonisten des Kranken, zum Beispiel Krankengesundheitswesen, die Schweizer Bürger und Bürgerinnen bis zur Existenznot ausnehmen und ausnutzen. Siebtens, man sollte nicht darauf hinarbeiten, immer mehr zu verdienen. Man sollte umdenken, sich fragen, wie viel Geld benötige ich zum Leben, um ein gottesgerechtes Leben zu führen. Vielleicht will ich ja nur noch 4 Tage in der Woche arbeiten, verdiene weniger, arbeite vielleicht mehr im Winter, dafür arbeite ich weniger im Sommer und kann meine wunderschönen Wanderungen auf unseren schönen Schweizer Bergen vornehmen. Lebensqualität. 8. Im Himmel gibt es keine Religion, keine Partei und kein Geld. Und somit auch kein Shareholder Value. So müssen alle Spekulationsgeschäfte auf Erden abgeschafft und zum Teufel geschickt werden. Denn genau von dort kommen diese auch. 9. Jeder Mensch, der in die Schweiz kommt, ob als Besucher oder Flüchtling, muss die Gesetze der direkten Demokratie kennen. Die Gleichberechtigung zwischen Frau und Mann. Am ersten Tag muss man die ihm erklären und daran muss man sich halten. Die Stadt Zürich, das Dorf Andermatt, das Gotthard, Bergmassiv sind ganz spezielle Orte. Und die Schweiz ist ein speziell gesegnetes Land. Die Seele von Europa, die Seele der Welt und der Gotthard ist die Seele der Schweiz. Und das Schweizer Volk muss in vielen Dingen als Vorbild weltweit viel intensiver präsent sein. Mehr darüber in den nächsten Sendungen. So würde es mich freuen, Sie wieder nächsten Sonntag auf diesem Kanal begrüßen zu dürfen. Ihr Jean-Pierre Leonhard Schupp.